ist Voraussicht. Die Bedürfnisse der Mandanten voraussehen, sodass... Geht es Ihnen nicht gut? Da braut sich was zusammen. Das ist nur das Geräusch meines Körpers, der gegen das Fett kämpft. Das ist alles. Sein... Ihren Vätern. Sie müssen das Büro jetzt verlassen, und zwar sofort. Es ist jetzt Zeit, dass Sie... Nein! Nein! Wissen Sie was? Sie sind nicht bereit.